Hallo zusammen, hier ist der Crown Cletus oder der Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Hier ein kleines Unboxing und zwar, wie ihr hoffentlich seht, Aliens Colonial Marines. Das Game hat erst irgendwie nächste Woche rauskommen, aber als ich heute Morgen vom Pöstler Besuch bekommen hat er doch, schnell den Bildschirm ausstellen, nicht dass es noch Störungen gibt, hat er doch echt das Paket dabei gehabt. Und ich bin schon ziemlich ein Alien-Fan und von dem her habe ich mir hier gerade die Collector's Edition gezogen. Schnell mal schauen, was da alles drin ist. Da mal schön zum Auflüpfen. Jetzt hier die ganzen Goodies und so. Halt auch noch viel Zeug, das man downloaden kann. Stellen wir das mal schnell hier hinterher. Die Box selber ist nicht wahnsinnig spektakulär. Einfach vorne sieht man schon mal ein bisschen rein, was vorhanden ist in diesem Päckchen. Schnell mal auftun. So, und ich fange sonst gerade mal hinten an. Okay, da ist zuerst mal so eine kleine Abdeckung. Dann haben wir hier dann eigentlich das Game. Als Limited Edition, 100% uncut, ist natürlich immer ein schöner. Noch ein paar Boni dabei. Irgendwelche Sachen, die man auf Steam einlösen kann. Dann hier ist so ein streng geheimes Dokumentenmäppli. Jetzt müsst ihr schauen, was dort alles drinnen ist. Schön auch zugemacht mit dem Siegel in diesem Sinn. Jetzt müsste ich mich hier natürlich eintragen, wenn ich das aufmache und anschaue. Haha. Also, da ist jetzt richtig viel Krümsi-Mümsi drin. Erstes Mal hat so einen halbtransparenten Plan von irgendeinem Raumschiff. Endlich weiss ich mal, wie das genau ausgesehen hat. Dann haben wir hier ein Fax aus der Zukunft. Irgendwelche Missionsdetails oder so. Das kann ich da als WC-Papier brauchen. Dann hier ist ein wunderschönes Polaroid-Foto oder so. Da sieht man einfach irgendwelche Alien-Eier. Und jetzt kommt das Beste, Jungs. Jetzt kann ich endlich mal ein paar Sticker auf meine Lederjacken aufnehmen. Sieht fast aus wie das Atari-Logo. Dann gibt es hier noch eine kleine Werbung. Steht für dein Land ein. Und dann hier kleine Urkunden. Ja. Zeugs, wo man alles natürlich unbedingt braucht. Was auch extrem cool ist. Das Geschmeiß, was ich da oben noch so beilege. Aber wegen dem habe ich sie nicht gekauft. Gut, wegen den Sticker für auf die Lederjacke vielleicht schon. Aber wegen dem Rest eigentlich nicht. Wieso dass ich es gekauft habe? Wegen dem. Achtung. So. Ich habe schnell das Mikrofon geschlagen. Jetzt müsst ihr schauen. Äußerst cool eigentlich gemacht, finde ich. Das kann man jetzt einfach so abnehmen seitlich. So. Hier auch noch. So. Das klappt dann rückwärts weg. Und so kann man das Prachtstück dann eigentlich rausnehmen. Und ich hoffe, dass man es einigermaßen sieht. Es ist ja hier der Loader-Roboter aus dem Alien 2. Alien 2, genau, nicht Aliens. Und ja, es ist noch cool gemacht. Man kann nichts bewegen also es ist wirklich mehr Statue zum ins Regal stellen und zum Staubfahren wieder mal. Aber es ist wirklich sehr schön gemacht. Ausser der Gesichtsausdruck sieht man auch nicht gross. Vom Mannsgöckel, der da drinnen hockt, ist eher ein bisschen unpassend für so eine Situation. Aber es ist wirklich ein cooles Ding. Und wenn man es dann gerade hier in der Verpackung schaut, hat man noch so ein bisschen den schönen Hintergrund. Ich hoffe, ihr seht es. Und kann es dann sich so ins Regal stellen. Eigentlich ist es eben schon nichts. Oder für nichts, das Collector's Edition Zeug. Aber ich habe gleich jedes Mal wieder Weltsfreude. Ja, jetzt muss ich mal schauen, ob ich das Game installieren kann. Ich habe ziemlich Probleme mit dem Dead Space 3. Aber vielleicht habe ich mehr Glück mit dem Aliens jetzt. Und ja, mal schauen, was in letzter Zeit, oder du hast gesagt, in nächster Zeit so gamemässig läuft. Würde eigentlich gerne ein Let's Play von dem machen.
Ihr werdet es dann sehen, wenn es euch gelustet oder lieber kein Let's Play möchtet von Aliens, gebt doch auch Bescheid. Das wäre es eigentlich von mir. Schönen zusammen.